Je älter wir Frauen werden, desto mehr fragen wir uns. Bin ich zu dick? Oder zu dünn? Bin ich zu groß? Werde ich immer mehr wie meine Mutter? Bin ich zu graus? Bin ich bescheuert? You look awesome, baby. Wann hat das eigentlich angefangen, so schief zu laufen? Oh, ich hab schon wieder Hunger. Bin ich zu elegant? Zu arrogant? Zu dominant? Oder einfach zu doof? Ist das ein kreues Haar? Bin ich zu alt? Schluss mit dem Katzenjammer! Ein gutes Gefühl kennt kein Alter.